Hejsan, weiter geht's bei Skyrim. Und wir befinden uns in Weißlauf, in Brisenheim. Selbstverständlich mit Serana. Die fühlt sich schon wieder hoam. Pass auf, Babe. Bevor wir aufbrechen, werd ich kurz mal ablohnen. Bissel Gewicht eisparen. Und zwar bei den Büchern. Herzfeuer. Braucht keine Sau. Gewicht 1. Weg damit. Tagebuch. Brauch ich eh nicht. Ich mein, wenn's wichtig ist, dann kannst du das Ding ablegen. Ansonsten lass ich's da. Die schwarzen Künste. Traumreise. Das macht einiges aus. Die ganzen verdammten Tagebücher. Ich hab eine ganze Bibliothek dabei. Schriftrolle der Alten. Gewicht 20. Brauch ich die? Tochter des Niben. Freunde, mein, schaut besser aus. Ich mein, wenn ich's brauch, da drin sind's. Babe, wir reisen ab. Auf zu neuen Schandtaten. So, wie schaut's aus im Weißlauf? Zu später Stunde pisst's erinnert. Und wir wollten eigentlich die Nummer machen mit dem Werwolf. Zweite grad da. Babe, wie schaut's denn aus? Bock auf die Werwolf-Nummer? Glaubt bloß nicht, dass ihr mit mir feilschen könnt, wie mit den verdammten Ladenbesitzern. Depp, geh weiter. Dem red ich gar nicht. Die Werwolf-Nummer. Bock hab ich nicht drauf. Aber irgendwas muss er machen, damit er mal verschwindet. Die Göttlichen sind euch hold, mein Freund. Göttlichen sind mir nicht hold. Bei meinen Schandtaten. Sag mal, wer blärt da so? Ja, der Depp da drunten. Der schreit sogar bei dem Wetter. Die Schmiede, warte mal. Hab ich noch was zum Schmieden? Geht was? Geht nix. Pass auf, dann tät ich sagen, hinein in die Tiefenschmiede. Seid ihr bereit, euren Geist mit der Tierwelt zu vereinen? Bereit? Eigentlich nicht. Nun denn. Treibt der mit dem Messer? Mit dem Werwolf schlachten? Gehn durch. Himmelsrand. Blutritual. Also diese Suppen saufen, oder wie? Pfui Deiwel. Und diese Suppe macht mich zum Werwolf. Toll. Bin ein Werkater. Ich mache mir nichts aus der Sonne, aber die wäre jetzt besser als dies hier. Jetzt werden wir aber die anderen sehen, was passiert dann? Dann erschlagen mich, oder? Gehen wir über die Mauer? Scheiße. Toller Werwolf. Scheiße. So, mein Kumpel, gib deine Betriebsanleitung. Dät ich widder ganz gern zurückverfallen. Dät ich widder ganz gern zurückverwandeln. Neue Talente. Mehr Schaden. Und die krieg ich, wenn ich Leichen verzehre. Gott. Das muss also das wunderschöne Wetter von Himmelsrand sein. Wunderschöne Wetter, die Probleme. Gibt noch andere. So, bin ich, wo bin ich jetzt? Seid ihr wach? Ich dachte schon fast, dass ihr nie mehr zurückkommt. Eure Verwandlung war nicht das, was man einfach nennt. Aber ihr lebt noch. Gratulation. Wir haben sogar eine Feier für euch geplant. Eine Gruppe Werwolfjäger hat drüben beim Galgenfelsen ihr Lager aufgeschlagen. Die Silberne Hand. Ich glaube, ihr kennt sie bereits. Wir werden sie alle abschlachten. Jeden einzelnen. Nach euch. Skjor ist bereits als Kundschafter vorgegangen. Eine Feier. Also zum Feiern ist mir nicht zumute. Ja, gib denn ein Heilmittel. Heilmittel? Selbstverständlich. Ihr hört euch an wie der Alte. Ich sollte sowas nicht sagen. Ich liebe Kodlak. Ich respektiere ihn und folge ihm. Aber in diesem Punkt hat er Unrecht. Das ist kein Fluch. Wir sind die mächtigsten Jäger im gesamten Land. Wenn er sich wegen seinem metschlürfenden Leben nach dem Tod Sorgen machen will, dann ist das seine Sache. Das ist ganz gewiss ungewöhnlich. Bis zum nächsten Mal. Ja, gute Frau. Ich möcht als Werwolf nicht in Rente gehen. So, jetzt war die Rede von der Silbernen Hand. Am Galgenfelsen. Aha. Freunde, die gibt mer auf. Am besten mit Pfeil und Bogen. Silberne Hand. Ja, da drüben, oder wie? Wo seid ihr? Da bin ich, Depp. Daumen aufmachen. So, der Bengel da drum. Hat er eine Tracht Prügel? Oder zwei? Oder eine gebraten? Sieh da, bitte. Ihr gehört mir. Ihr gehört mir? Wer denn? Ich zeig euch, was ein echter Ork imstande ist. Dummer Ork. Was hat der da gemacht? Hat der geschissen? Ach so, der hat da gehaust. So ein depperts Kistel, wo du nicht abkriegst. Bei meinen Künsten. 30 Münzen. Grad brauche. Denn wenn ich mich recht erinnere, da bin ich knapp bei Kasse. 640. Is nicht die Welt. Wir haben zuletzt fleißig investiert. In die Erfahrung. Bumm. Der Kater jagt. Dät ich sagen. Schaut euch das an. Die Feiglinge haben hier wohl alles dicht gemacht, nachdem Skjor reingeplatzt ist. Ja, du. Man kann ihre Angst riechen. Du, red bloß gescheiter hier. Die Herrschaften von der Silbernen Pfote. Die geben eine Grillfeier. Wer ist da? Das war der Kiwi. Jetzt. Ich hab zumindest den Eimer getroffen. Bitte, bitte, Droschen. Das wird euch eine Er fliegt da rum. Lehre sein. Da haben wir's Ratten am Spieß. Monet brauch ich. Werwolf. Da ist ein Toter, oder? Dachte ich mir schon. Ja, mein Bruder ist zu dick. Niemand, den wir kennen, dem Geruch nach zu urteilen. Meine Brüder sind die Katzen. Es gibt Leute, die dem Tier in sich verfallen, wild werden. So wie diesem Ja, ist ja gut. armen Kerl hätte es jedem gehen können. Wir sollten Eine Labertaschen. Da ist zu. Wahrscheinlich komm ich da wieder raus. Wundert mich nicht, dass es hier auch Ungeziefer gibt. Was für ein Elend. Eine Ratte. Geh doch. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Die Kreatur. Oh, Freunde. Guter Start. Eine Falle. So, wir sollten unsere Tränke verbraten. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Wieder. Der Raufbold. Schluss damit. Der Prügel auf die Weiber. Ja, bestimmt. Ich kann. Vampirstaub. Ich glaub, den schnupft er. Statt Koks nimmt der Vampirstaub. Alter Satz. Die Damen, reißt euch zusammen. Drei Münzen? Sind drei Münzen. So, der da vorn. Der braucht doch nicht. Denen können wir nicht mehr helfen. Er möchte nur Hilfe. Ich will gar nicht daran denken, was diese Mistkerle. Hey, wir sind nicht da zum Helfen. Wir sind da zum Schlachten. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Soll eine Ratte geworden? So, sie hängt unter dem Tisch drin. Ich weiß noch, wie man kämpft. Weg. Ihr erinnert mich an die Katze meiner Cousine. Ja. Es wird euch eine Lehre sein. Die Katze deiner Cousine. Die hab ich gefressen. Ein Silberschwert. Braucht das einer? Eigentlich nicht, oder? Aela? Da hängen deine Brüder. Meine sind nicht. Bekanntermaßen hab ich andere Verwandte. Was? Baby! Ein Pfeil im Schädel. Aus Leidenschaft. Ihr wollt zu den gehören? Geh weg da. Geht das? Du musst doch gescheit schmieren. Und du Depp da drum? Wer ist da? Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Hallihallo. Aber Freunde, was ist da los? Stolpert. Wer denn, Freund oder Feind? Kenn mich nimmer aus. Dritter Feind. Orkpfeile, do schun her. So, haben die Herrschaften Schätze? Bräuchte Moneten. Eine Meistertruhe. Oh Gott. Für en Meister wie mich. Die Katastrophe. Scheiß drauf. Meistens is trotzdem Krempel drin. Kaiserlicher. Was is jetzt? Jemand Durchfall, oder wie? Was tut das? Hat er Blähungen? Prinzessin Tallara. Kannst du behalten. Zefix, was ist da los? Der Zombie, oder wie? Geht dir nicht gut? Vielleicht singt er grad.